Halli, hallo, sehr liebe Zuschauer und Zuhörer. Wir machen heute weiter mit Witcher Wild Hunt 3. Und was sind wir letztes Mal gewesen? Letztes Mal sind wir nach Oxenfurt gekommen. Und wieso sind wir nach Oxenfurt gekommen? Ich kann mich jetzt gerade selber auch nicht erinnern. Ja, wir haben eigentlich wollen Tamara mal besuchen wollen da und halt im Quest wegen ihrem Vater ein paar Sachen, ein paar Sachen abklären da. Aber da wir in der Quest ein bisschen versaut haben, indem wir in die voreilig über die Mutter berichtet haben, ist ja der Queststrang verloren für uns. Aber haben wir gedacht, wir kommen nach Oxenfurt einfach so, um ein bisschen ein paar Sidequests anzuschauen, um ein bisschen die schöne Stadt dort zu geniessen. Und ja, und da hat es auch Dinge, Rüstungen und Schwerter, wo ein bisschen, nicht nur ein bisschen, um einiges besser ist eigentlich, was man sonst irgendwo findet. Ich glaube, Ding habe ich schon mal gemacht gehabt. Bei der Rüstung kann man schon vorbeischauen. Ah, ein Kunde. Ein Kunde. Ja, zeig mir deine Ware, Kollege. Zeig mir doch mal dein Angebot. Der sieht voll wie der Gabriel aus von anderen Dingen. Von, was, wie hat das geheißen? Irgendwie schwarz etwas. In meinem Dorf hat es so einen Klon von dem. So, aber da sind wir jetzt, genau. Jetzt haben wir hier zum Beispiel ein Silberschwert, das wir kaufen können. Oder? 102, also leck mich am Arsch, das ist gut. Kritischer, der hat keinen Bonus, also den kaufe ich mir sicher. Und dann habe ich hier noch ein paar Sachen hier verkaufen, damit ich wieder Geld bekomme. Hier auch, also zwei kann man verkaufen hier. Ich schaue das an. Einfrieren, ja, das kann man lassen. Weil als nächstes, nebst meinem Silberschwert würde ich auch ein normales Stahlschwert kaufen, das auch ein bisschen besser ist, als was wir jetzt haben. Ich schaue gerade jetzt noch ein bisschen um. 87, 107. Das kann ich erst in Stufe 10, Stufe 10 erreichen, aber bald. Darum, ja, für Schwerter lerne ich es mal jetzt. Weil, wenn ich wieder Ding bin, Level 10 bin, kann ich wieder zurückkommen. Und vor allem jetzt, weil man ja hier einmal nach Oxenfurt gekommen ist, kann man hier wieder in der Zukunft leicht zurück, ja, sich transportieren lassen. Jetzt frage ich mich, was wird ich bei Monster? Chance auf Einfrieren, Angriffskraft, Betäuben, Bluten, Einfrieren. Ja, yeah. Einmal einfrieren da. Okay. Stahlwaffe, ich kann nicht brauchen, aber ja. Das Zeug kann ich verkaufen, aber reparieren muss nicht. Ja, das sage ich mal so. Was ich jetzt noch machen wird, ist, ich werde zu einem Rüstungshändler gehen. Ich meine, irgendwo da unten in der Stadt irgendwo. Jetzt auch ein Rüstungsding gehabt, Schmied gehabt. Und dann schauen, wo genau. Rechts geht's raus aus Oxenfurt. Du wirst ersticken an 3 Pfund. Weißt du, was man über deinesgleichen sagt? Ja. Gerechtigkeit. Der Schiff, wenn ihr hier hinten seht, ist der, glaub, von Radovid. Ja. Königlicher Transport. Da sind wir auf dem Markt. Ah, leck, dort hinten ist er. Da hinten ist der Rüstungsschmied, genau, habe ich gewusst. Ah ja, gewusst, dass da jemand ist. So, Kollege, zeig mir, was für eine Rüstung du alles hast. Sei gegrüßt. Nanu, ein Hexer. Irgendwas sagt mir, dass ich etwas Interessantes zu tun bekomme. Sieht nicht so aus, als hättest du zu wenig zu tun. Ach, das. Ein Auftrag der redanischen Armee. Aber Spaß macht mir der nicht. Es ist immer wieder das Gleiche. Erfordert kein Geschick. Willst du dein Handwerksgeschick perfektionieren? Natürlich. Mit dem Handwerk ist es wie mit der Liebe. Verfällt man in einen Trott, kriegt man es erledigt, aber Begeisterung erntet man nicht. Also, hast du irgendwelche Spezialaufträge für mich, damit ich in Form bleibe? Wir reden noch von Rüstungen, richtig? Klar, wovon denn sonst? Ja, im Moment habe ich ja nichts zu bauen für ihn, darum schaue ich mal seine Waren Lass mal an. sehen, was du anzubieten hast. Schauen wir, ob wir da etwas Interessantes finden können. Hemd. 70er. Die sind auch nicht schlecht, hä? Kaedwen ist für Gambeson. 70. Aha, du hast Bonuspunkte dazu, hä? Soll ich das kaufen? 70er, 60er, ja eh, fuck doch. Das kaufe ich mir. So dingmäßig, die Hosen sind gut bei mir, die Händchen. Die Händchen könnt ihr auch aufrüsten. He? Das ist 19, Kavallerierüstung. Ja. Ja, das nehme ich doch dann. Dann schaue ich Stiefel. Da könnte ich auch was Besseres brauchen, sehe ich gerade. He? 23, 23. Was hat die für Bonus? Verbrennresistenz. Ja, das nehme ich auch. Gut. Da ein paar Sachen verkaufen natürlich. Kollege weg. Was haben wir da? Chance auf Bluten, das wird ich behalten. Betäuben auch. Angriffskraft, ja. Das ist mir so. Das ist eigentlich so wertvoll, denke ich das eben nicht. Ein paar andere Sachen haben wir da zum Verkaufen. Was haben wir da? Plunder. Ja. Und so Zeug, die man sonst nicht verkaufen könnte. Geld macht vor allem. Lalala. Giftet extra, ja komm, das Zeug. Verkaufe ich doch wieder Monster eingeweide, das kann ich immer wieder zurückbekommen. Ja, und vor allem für die Zukunft Geld haben ist immer gut. Perle. Boah, damn. Ah, ja. Fast schon reich, hä? Das auch noch. Gut, das genügt mal. Wir haben ja Rüstung-Ding geholt. Bis dann. Was ich noch geschwind machen will, Rüstung anziehen. Und den Rest halt verkaufen natürlich, oder? Weil wir jetzt ja alles hier besseres Zeug haben. Und das Zeug kann man verkaufen. Da gerade, ja, das haben wir nicht, okay. Gut, das machen wir geschwind. Das Ding sieht auch ein Ding aus, ja. Die Rüstung sieht auch so, ne? Nicht wirklich interessant aus, naja. Hallo noch einmal. Hast du einen interessanten Auftrag für mich? Nope, aber... Lass mal sehen, was du anzubieten hast. Mein Zeug verkaufen da, genau. Weg. Weg. Ha, für das hat er nicht genug Geld. He. Jo, schade. Aber weißt du, was ich hier anschauen kann, geschwind, ist... Das Silberschwert ist das auch. Eine Stahlwaffe. Ich frage mich, ob ich das verkaufe. Weißt du, also ich kaufe es mir. Kaufe es mir, dann kann ich das verkaufen und wenn ich Stufe 10 bin, kann ich das ja aufrüsten. Und ja, reparieren müssen nicht, alles ist ja neu bei mir. Gut. Bis dann. Haben wir uns mal die Rüstung aufgepumpt, aufgepusht, die Levels. Schön fleissig speichern. Nein, habe ich nicht gesehen, aber würde ich auch nicht. Ah, du hast Quests. Ich hab einen Aal gefangen, der war so groß. 5 Fuß lang. Ich versuche es mal. So. Bald schaue ich auch Dinge. Aale sind in Kriegszeiten nichts Besonderes. Die Quests an. Wir machen eine Quest, machen wir noch sicher. Aber was ich jetzt suche, ist der... Ah, dort ist er, genau. Der Friseur, oder ja. Wir haben sonst hier nicht. Nicht hier, hä? Die andere Seite. Ich würde ein bisschen Geralt ein bisschen andere Fritte geben. Ah, da. Ah. Jawohl. Sei gegrüßt, Meister. Was kann ich für dich tun? Hast du Rasiermesser und Schere? Gut. Bring mein Äußeres in Ordnung. Ich hätte gerne eine neue Frisur. Rasier bis auf einen Pferdeschwanz, lang und offen, offen, nicht zu lang sein, rasiert und den elfischen Rebellenschnitt. Ah, scheiße, du kannst nicht Ding machen. Vorschau kannst du nicht machen. Ja, mal schauen, wie das aussieht. Ja. Bart rasieren, Schnur und unter sympathische Koteletten. Vollbart getrimmt. Ja, mal schauen, wie das aussieht. Da tun wir jetzt Haare anpflücken. Was? The fuck? Vollbart getrimmt habe ich doch. Ah, scheiße, warte. Ich glaube, ich habe ein falsches Ding gedruckt. 2, ja, komm. Was ist das denn für ein Ding? Ja. So gefällt mir das jetzt auch nicht, weißt du was? Ah, ich habe einen Pferdeschwanz, ne? Ja, es geht immer so schlecht aus, aber ich glaube, ich tue mich mal glatt rasieren da. Mit dem Bart hat mir doch besser gefallen. Sympathischer, buschiger Schweizer, Vollbart getrimmt. Ja, weißt du was? Der Bart wächst mir sowieso nach, soviel ich weiß. Wenn ich mich jetzt nicht irre, also das lasse ich mir einfach mal wachsen. Und bis dann. Bis dann. Ja, ich sehe mal ein bisschen jünger aus, hä? Ja. What the fuck? Ah, das sieht so scheiße aus. Oh ne. Langweilig. Eine Änderung hat mein Charakter gebraucht. Das haben wir jetzt gemacht. Gut, was wir jetzt machen, ist natürlich ein Quest. Und ein bisschen Geld verdienen, ein bisschen aufleveln. Jetzt muss ich schauen, wo die Quests sind. Na, jetzt ein Hexerauftrag. Auftrag Monster, das ist in Wählen. Hanna spricht mit dem Mittelheim, der Schein wählen. Ich sehe gerade. Sprich Scheiterhaufen in Novigrad. Das ist an der Striss. Was haben wir jetzt nicht? Ahnenfest. Novigrad, schau dich mal. Ja, versuchen wir das mal. 13 ist ein paar Stufen höher. Wir werden wahrscheinlich ein bisschen Mühe haben, aber es tut nicht irgendwie nach viel Kampf. Also von dem her. Ein Kopper? Oder zwei? Ich muss jetzt auf die andere Seite schwimmen, oder? So aus. Sieht so aus. Muss ich schwimmen oder hat es ein Bötchen da irgendwo, wo ich benutzen kann? Fragen wir jetzt, ob Schwimmen schneller oder mit dem Bötli. Weißt du das nicht? Wenn ich schon mal bis dahin gekommen bin. Du machst mich ganz nervös. Hua! Weißt du, wie man einen Mann ausweidet? Nein, weiß ich nicht. Ja, gehen wir ein bisschen in die Nähe vom Quest-Tatort, oder Questort. Im Tatort ist er noch nicht. So, wo sind wir? Sind wir da angekommen? Gut. Schau in der Umgebung um. Für was aber? Dreiberg-Infanterie. Ah, es ist ein Troll. Ihr Schwert und du, Menschling. Hier redanisches Armeelager. Kein Durchgang, kein Boot klauen. Redanisches Lager? Wo versteckst du das denn? Siehst du nicht. Ich komme zur Armee von König Radovid. Befehl, Boote bewachen. Hm, die Boote sind ziemlich hinüber. Ich Boote bewachen, sagen Redanier. Aber kein Holz für Zaun. Nur Boote, ja. Drum Zaun aus Booten ich mach. Boote bewachen Boote. Hm, ja, benutzt mir jetzt auch. Ich meinte, Redanien von dem Radovid hat ja alles so gegen magische Wesen und Monster gehabt. Warum bist du zur Armee gegangen? Hat dich jemand rekrutiert? Krut? Kein Krut. Gute Soldaten kommen. Häuptling sagt Boote bewachen, sonst kommen Bauern und nehmen Bauernboote. Komisch. Verstehe nicht. Ich schon, glaube ich. Die Redanier haben Boote von Bauern beschlagnahmt und damit gerechnet, dass die Bauern sie zurückholen. Was ist dann passiert? Häuptling geht. Ja, du kannst ja Kammerwege während trinken und singen, viel singen. Troll hört zu. Bumm, kommen Bauern mit spitzen Stöcken. Troll will helfen, rennt los, ruft zu Bauern und Soldaten, zieht sie auseinander mit Vorsicht, aber alle fallen um, auch Soldaten. Aber trotzdem Boote bewachen. Und ich bewache, ich Soldat. Und ich singe. Für dich auch? Nein, danke. Ich habe dich vorhin schon gehört. Aber wo sind denn die Leichen? Ich sehe gar keine. Troll hungrig. Wozu wegwerfen? Bauern sehr gut. Soldatenfreunde nicht so gut. Trotzdem große Suppe immer gut. Ja. Ja, mir ist eigentlich ziemlich scheißegal, was mit den Soldaten macht. Ich verstehe schon. So ist das im Krieg. Du auch Soldat? Nein. Troll macht Soldat. Trollhäuptling sagt, bring Farbe, du bringst Farbe. Hm, Farbe? Was meinst du? Farbe, Farbe. Bunte Farbe, rote Farbe, weiße Farbe in der Stadt. Geh. Ich bewache Boote. Ah, das ist jetzt so ein Quest, den ich machen kann. Rot und Weiß hat er, glaube ich, gesagt, oder? Gut, ich treibe etwas Farbe für dich auf. Du gut. Redania-Armee vergisst nicht. Mama, komm und guck. Sie laufen. Wir müssen ein bisschen schauen, was man sonst noch rumfindet. Dein Junge da bei ihnen, nicht bei dir, für alle er. Jetzt nicht mehr, also gehen wir für den Troll ja, die Farbe holen, oder? Damit er wahrscheinlich seine Kriegsbemalung kann machen kann. Nehme ich mal an. So. Das Bötchen rein. Und dann geht's schon los, komm. Genau, gerade neben dem König Kriegsschiff nehme ich an. Vorbei und niemand hält sie auf, das ist ja schön. Gut, haben wir auch einen Weg gefunden, Wegweiser gefunden. Das vereinfacht uns natürlich im späteren Spielverlauf, wenn wir Zeug in Oxenfurt anfangen überkommen, zu tun. Vor allem so Quests oder halt so, auch so Geschichtssachen. Von dem her ist es auch nicht so schlecht, dass man jetzt hier ein bisschen rumtrödelt. Ich sag dir, ich habe einen Aal gefangen. Der war so groß. Na los, nicht lange gefackelt, zugegriffen. Meine Güte. Hey! Na los, nicht lange gefackelt, zugegriffen. Was muss denn? Oh. Kollege, komm auf die Farbe. Na los, nicht lange gefackelt, zugegriffen. Was? Du wirst ersticken an 3 Pfund Stahl. Hey! Ah. Guten Tag. Ey, Händler, wieso redest du nicht? Wieso nicht? Warum? Je schneller unsere Jungs die Schwarzen schlagen, desto schneller sind sie wieder zu Hause. Ich frage mich, ob das sind die mit dem Laden etwas zu tun hat. Tun wir doch schon meditieren eine Stunde. Vielleicht werden die, ja, die Sequenz freigeschaltet, damit ich mit dem reden kann. Habe ich gemeint, aber alle sind abgehauen, was? Ah, da ist er. Was kann ich für dich tun? Was ich heute nicht habe, kann ich bis morgen besorgen. Ja, mach mal. Da, was mal hast? Sehen, vielleicht suche ich mir was aus. Genau, das ist Questfarbe, hm? Jo. Und bei dem restlichen Zeug, alles, was ich nicht brauchen kann. Ah, aber Zeug, wo ich ihm verkaufen könnte, ja. Ja, und Geld kann ich immer brauchen. Kann ich immer brauchen, weil das durch die Uhr langsam. Scheiße. Gut, danke. Bis dann. Jetzt werde ich mal zu meinem Trollkollegen gehen und ihm Farbe geben und ich wundere mich jetzt echt, was ich dafür von ihm bekomme. Hast du's eilig? Ein bisschen schon, ja. Hua! Komm, sitz ab. Komm, geh zurück. Aber wie ihr seht, im Moment werden wir nicht allzu viele Quests können machen hier. In Oxenfurt. Vor allem weil die Quest-Levels einfach zu hoch sind. Für den Moment. Was ist das? Irgendwas lauert im Wasser. Gut. Stoppen, rausspringen, raus. Gehen wir jetzt zum ein geiler Troll mit der Farbe. König Alu gibt der Ruf und dein Junge dabei ihnen nicht bald. Gefreiter Schiefer zur Stelle. Schieber, was? Schieber. Ich habe zufällig etwas Farbe dabei. Oh, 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 ah, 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 oh. Was ist denn? Farbe ja, aber weiß nicht wie. Hm, das könnte ein Problem sein. Menschling weiß wie? Mein Befehl, er wissen sollen. Ich schätze schon. Kommt drauf an, was? Vogel malen. Redanischen Vogel wie auf Schild. Ich versuch's. Ich versuche es mal. Hast du einen Pinsel? Schön, Vogel toll. Meinst du? Solange du zufrieden damit bist. Du gut, nicht wie andere. Danke. Krieg so lieb und nicht verkehrt. Yeah. Schieber. Schieber ist das mit dem Quest schon gewesen. Irgendwie kurz. Ja. Ja, ich habe nichts anderes gibt es da nicht mehr. He? In dem Fall, ja, machen wir da die Episode mal fertig. 20 Minuten haben wir schon gehabt. Ich danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.